예, 우리 시편 119편 말씀 한번 보겠습니다. Wir schlagen auf im Psalm Kapitel 119. 시편 119편 161절부터 165절까지 161 bis 165. 방백들이 무고히 나를 핍박하오나 나의 마음은 주의 말씀만 경외하나이다. 사람이 많은 탈취물을 얻은 것처럼 나는 주의 말씀을 즐거워하나이다. 나는 내가 거짓을 미워하며 싫어하고 주의 법을 사랑하나이다. 주의 의로운 규례를 인하여 내가 하루 7번씩 주를 찬양하나이다. 주의 법을 사랑하는 자에게는 큰 평안이 있으니 저희에게 장애물이 없으리이다. 예. 오늘은 우리 그리스도인들에게 아무리 강조해도 지나치지 않을 주제, 이 말씀에 대해서 좀 생각해 보려고 합니다. Heute wollen wir über das Thema das Wort nachdenken, welches man nicht oft genug betonen kann. 특별히 이 말씀을 대하는 우리의 태도에 대해서 좀 생각해 보려고 합니다. Insbesondere über unsere Einstellung, wie wir mit dem Wort umgehen. 그 사람에게 말씀이 얼만큼 들어있는가에 따라서 그 사람의 삶의 모습은 달라질 수밖에 없습니다. Denn je nachdem, wie ein Mensch mit Wort Gottes erfüllt ist oder nicht, ändert sich dementsprechend auch sein Lebensstil. 그 시편 119편 105절의 말씀처럼 주의 말씀은 내 발의 등이요 내 길에 빛이 되기 때문입니다. Zum Beispiel in diesem Kapitel 100, Vers 105 steht auch geschrieben: Dein Wort ist meines Fußes Leuchte und ein Licht auf meinem Weg. 이 말씀이 내 삶을 인도해 주는 그 사람이 세상을 힘있게 살 수 있습니다. Und wenn das Wort Gottes der Kompass meines Lebens ist, kann dieser Mensch sein Leben auch dementsprechend leichter führen. 지금 우리가 살고 있는 세상은 점점 어두워지고 죄악이 가득해지고 있지만 여전히 하나님의 말씀을 붙잡고 살아가는 사람은 하나님의 말씀을 빛으로 삼고 나아갈 수 있습니다. Diese Welt wird immer finsterer und auch die Sünde verdichtet sich immer mehr in dieser Welt. Aber jedoch, der das Wort Gottes als sein Licht nimmt und als seine Leuchte, kann er mutig in dieser Welt leben. 이 시편 119편에는 말씀에 대한 귀중한 교훈들이 너무나도 많이 있습니다. Und in Psalm 119 können wir sehr viele Verse finden, die uns erzählen, wie wichtig das Wort Gottes ist. 주의 법, 하나님의 말씀을 사랑하는 자에게는 장애물이 없다고 말씀하십니다. Hier in 165 steht: Großen Frieden haben, die dein Gesetz lieben, nichts bringt sie zu Fall. 또 큰 평안이 있다고 말씀하십니다. Hier steht, dass man den großen Frieden hat. 큰 평안이 있고 아무런 장애물이 없다면 정말 좋겠죠. Wenn man wirklich den großen Frieden hätte und nichts mich zu Fall bringen könnte, das wäre ja sehr schön. 사실 우리가 늘 바라는 삶의 모습이기도 합니다. Das ist eigentlich das Leben, was ich mir erwünsche. 그런데 여러분은 실제 삶 가운데 여러분들의 마음은 어떠십니까? Aber wie ist mein reales Leben in der Welt? 이 마음에 큰 평안을 갖고 살아가고 계세요? Verspüre ich wirklich den großen Frieden in meinem Alltag? 살면서 장애물이 없으신가요? Oder falle ich niemals? 사실 우리들의 마음은 너무나도 쉽게 요동칠 때가 많이 있습니다. In der Tat wankt mein Herz sehr häufig und auch in großem Maße. 왜 그렇게 우리 마음이 흔들리는 일들이 자주 있을까요? Aber warum passiert das des Öfteren, dass mein Herz so sehr oft wackelt? 여러분, 태평양 한가운데 돌멩이가 하나 떨어졌다고 한번 생각해 보세요. Stellen Sie sich mal vor, wenn ich im Pazifik einen Stein ins Meer werfe. 어떤 일이 벌어질까요? Was wird dann passieren? 아무런 흔적도 별로 남지 않을 것입니다. Richtig, man würde nichts davon merken, keine Spuren zu sehen. 돌멩이가 떨어졌나 미세한 움직임도 찾아보기 힘들 것입니다. Ja, ist da überhaupt ein Steinchen gefallen? Wir würden keine Bewegung merken. 그런데 여러분, 이 컵에 주먹만한 돌이 떨어졌다고 생각해 보세요. Aber stellen Sie sich mal vor, in so einer Tasse, jetzt lasse ich einen Stein runterfallen. 어떤 일이 벌어질까요? Was wird dann hier passieren? 제가 당황하는 일이 생기겠죠? Ja, dann werde ich bestimmt schockiert werden. 여기가 난리 날 겁니다. Ja, es wird überall Scherben zu finden sein. 여러분, 구원받은 그리스도인들이 살면서 작은 일에도 요동하는 경우들이 있습니다. Es gibt in unserem christlichen Leben auch Fälle, wo wir wegen Kleinigkeiten sehr heftigst wackeln. 그런데 우리가 교회 안에 보면 어떤 분들은 정말 어려운 일들이 생긴 것 같은데 별로 요동치 않고 묵묵히 신앙생활하는 분들도 계십니다.
Es gibt aber auch in der Gemeinde Geschwister, ich bin mir sicher, er hat gerade solche und solche Schwierigkeiten, jedoch scheint es nicht so, als würde er ganz zu sehr wackeln oder zu wanken. 왜 그런 차이가 생길까요? Und warum gibt es diese Unterschiede? 제가 태평양 바다와 이 컵과의 차이를 말씀드렸는데 마치 이런 크기의 차이처럼 아마 믿음의 크기가 차이 나기 때문일 것입니다. Ich habe gerade von dem Unterschied erwähnt, von dem Pazifik und von einer Tasse. Und genauso ist auch der Glaube eines jeden Christen unterschiedlich. 여러분 생명 있는 믿음은 반드시 자라나는 과정이 있습니다. Aber wenn der Glaube eines Christen in ihm lebt, dann hat er eine Eigenschaft, dass dieser Glaube immer wächst. 우리가 가진 믿음은 살아있는 믿음이기 때문에 반드시 성장하는 일이 있어야 합니다. Und weil der Glaube, den wir besitzen, auch dass der lebendige Glaube ist, muss er auch wachsen. 헛된 믿음, 죽은 믿음이 아니기 때문입니다. Weil es kein vergänglicher Glaube noch toter Glaube ist. 우리 시편 119편 표시해 두시고 데살로니가 후서 한번 넘겨보겠습니다. Lass uns hier ein Lesezeichen reinlegen und 2. Thessalonicher aufschlagen. 데살로니가 후서 1장입니다. Kapitel 1, 3절 Vers 3. 형제님 한번 읽어주십시오. Werde ich einmal auf Deutsch vorlesen. Wir sind es Gott schuldig, alle Zeit für euch zu danken, Brüder, wie es sich auch geziemt, weil euer Glaube über die Maßen wächst und die Liebe jedes Einzelnen von euch zunimmt, allen gegenüber. 네, 여러분 이 말씀처럼 그리스도인들의 믿음은 점점 자라는 과정이 있고 사랑이 점점 풍성해져가는 과정이 있습니다. Auf dem Weg eines Christen gibt es Phasen, wo wir merken, dass mein Glaube wächst und meine Liebe zunimmt. 우리 베드로후서 3장에서도 주님께서 그리스도의 은혜와 저를 아는 지식에서 자라가라라고 말씀하셨습니다. Und auch in 2. Petrus Kapitel 3 Vers 18 hat er erwähnt, dass wir Christen in der Gnade und in der Erkenntnis des Christus wachsen sollen. 구원받은 사람은 반드시 믿음이 자라는 일이 있습니다. Wenn ein Christ lebt, dann wird er auf jeden Fall wachsen. 그럼 여러분들은 어떠신가요? Was ist es mit Ihnen? 이 믿음의 그릇이 점점 자라고 계신가요? Wächst mein Gefäß des Glaubens? 구원받기 전과 구원받고 나서 얼마 되지 않았을 때와 또 지금의 나, 이 마음의 크기, 믿음의 그릇은 얼마나 커졌을까요? Vor der Errettung, nach der Errettung und nach gewisser Zeit meiner Errettung ist mein Glaube, das Gefäß meines Glaubens auch dementsprechend gewachsen. 우리 시편 119편에 그 기자는 정확하게 명시되어 있지는 않습니다. Der Autor von Psalm 119 im Psalm ist nicht gekennzeichnet. 그런데 이 시편 119편에 나오는 여러 표현들과 또 정황들을 보고 아마 다윗일 것이다라고 많은 학자들이 추정하고 있습니다. Aber durch einige Ausdrücke und durch die Lagen geht man davon aus, dass es David gewesen ist, der dieses Kapitel aufgeschrieben hat. 우리 시편 119편에 한번 넘겨보시면 다시 161절 한번 보겠습니다. Gehen wir mal zurück zu Psalm 119 und schauen wir uns mal den Vers 161 an. 161절에 지금 시편 기자는 방백들이 무고히 자신을 핍박하는 그런 상황 속에 놓여 있었습니다. Hier befindet sich dieser Autor in einer schwierigen Lage, wo die Fürsten ihn verfolgen ohne Ursache. 아무 이유 없이 방백들이 자신을 핍박했다는 겁니다. Ohne Ursache haben die Fürsten ihn verfolgt. 이 방백들은 아시는 것처럼 그냥 보통 사람들도 아니고 이 높은 사람들, 세력 있는 사람들이 자신을 아무 이유 없이 핍박했던 그런 상황입니다. Fürsten sind ja nicht Menschen, die irgendwelche normale Männer sind, sondern die große Macht haben, in der Autorität sitzen und solche Menschen haben diesen Menschen hier verfolgt. 정말 억울하기도 하고 한편으로는 두려운 상황이었을 텐데 이 시편 기자는 반복해서 말씀을 바라본다고 고백하고 있습니다. Ja, zu Unrecht beschuldigt und auch wo er sich in Angst befindet, aber er sagt, dass er trotzdem Gott sucht und vor seinem Wort fürchtet. 161절에서는 주의 말씀만 경외하나이다 라고 고백하고 있고 In Vers 61 bekennt er, aber vor deinem Wort fürchtet sich mein Herz. 162절에서는 주의 말씀을 즐거워하나이다 라고 말씀하십니다. In Vers 162 sagt er, ich freue mich über dein Wort. 163절에서는 즐거워하는 정도가 아니라 이제 사랑하나이다 라고 고백합니다. Aber in einem Vers weiter sagte er, dein Gesetz habe ich lieb. 164절에 가서는 말씀으로 인해서 제가 주님을 찬양합니다 라고 고백하고 있습니다. Und in 164 sagt er, ich lobe dich aufgrund deiner Satzung. 이렇게 말씀을 바라보고 말씀을 귀하게 여기니까 165절 말씀처럼
방백들이 나를 핍박하는 상황이지만 큰 평안이 있고 장애물이 없는 것입니다. Und weil er das Wort so sehr sucht und weil er das Wort so sehr liebt, in 165 hat er großen Frieden, obwohl er 161 Gefahr hat wie Fürsten, dass sie ihn verfolgen. 자, 이제 오늘 이렇게 함께 계신 형제자매님들께 한번 여쭙겠습니다. Und meine Lieben, ich möchte Sie auch hier mal fragen. 여러분들 마음속에 큰 평안 갖고 계신가요? Haben Sie auch diesen großen Frieden in Ihnen? 당연한 걸 그죠? 물어봤죠? Ja, selbstverständlich, oder? 여러분 나에게 큰 평안을 주신 것은 분명한 사실입니다. Dass er mir einen großen Frieden gegeben hat, ist eine Tatsache. 그런데 왜 나에게는 큰 평안이 유지되지 않고 유동되는 일들이 많이 있을까요? Aber warum wird nicht der Friede bei mir immer bleiben, sondern warum habe ich Phasen, wo ich manchmal wanke und wackle? 여기 165절에 큰 평안이 주어지는 조건이 나와 있습니다. Hier gibt es aber eine Bedingung, wie ich den großen Frieden bekomme. 165절입니다. 165. 주의 법을 사랑하는 자에게는 큰 평안이 있으니 라고 말씀하십니다. Die dein Gesetz lieben, haben großen Frieden. 주의 법을 사랑하는 자에게 하나님께서 큰 평안을 주신다고 약속하셨습니다. Gott hat den Menschen seinen großen Frieden versprochen, und zwar die, das Gesetz Gottes lieben. 또 한번 여쭙겠습니다. Meine Lieben, ich frage Sie nochmal. 여러분들은 주의 법을 사랑하시나요? Lieben Sie das Wort Gottes? 아마 하나님께서 주신 이 말씀, 특별히 나를 구원하신 이 말씀을 아마 형제자매님들은 다 사랑하고 계실 거라고 믿습니다. Ich bin mir sicher, meine geliebten Brüder und Schwestern, dass Sie das Wort Gottes lieben. 그래서 이렇게 주일마다 말씀을 들으러 교회에 나오고 말씀을 사모하시는 것이라고 믿습니다. Und daher glaube ich auch, dass Sie aus diesem Grund auch sonntags zum Beispiel hier hinkommen, um das Wort zu hören und das Wort zu suchen. 그런데 왜 나에게는 큰 평안이 없을까요? Aber warum habe ich diesen großen Frieden nicht? 왜 이렇게 장애물이 많은 것처럼 느껴질까요? Warum scheint es so, als hätte ich so viele Hindernisse auf meinem Weg? 큰 평안은커녕 혹시 평안조차 없다면 여러분 이 말씀이 잘못되었거나 아니면 내가 잘못되었거나 이 둘 중에 하나일 것입니다. Oder ich habe diesen Frieden zum Beispiel gar nicht in meinem Leben. Dann müsste dieser Vers entweder in der Bibel falsch sein oder ich lebe falsch. 오늘 이 말씀을 통해서 하나님이 주시는 평안에 대해서 좀 생각해보고 그 평안을 누리기 위해서 내가 어떠한 태도를 취하고 살아가야 하는지를 몇 가지 생각해 보려고 합니다. Und deswegen wollen wir heute über diesen Vers mal ein bisschen nachdenken, was der Friede Gottes also genau bedeutet und was die Voraussetzungen sind, um diesen Frieden zu erhalten. 여러분 먼저 이 성경이 말씀하시는 평안이 무엇인지를 이해할 필요가 있습니다. Erstens müssen wir den Frieden verstehen, der in der Bibel vorkommt. 평안이 뭘까요? 평안. Was ist der Friede? 평안이 히브리어로 샬롬입니다. 샬롬. Friede heißt auf Hebräisch Shalom. 우리 인사할 때 샬롬 많이 하죠. Wir begrüßen ja auch manchmal Shalom. 제가 아직 인사를 제대로 못 드렸으니까 인사 한번 할까요? 샬롬. Ich möchte Sie nochmal grüßen hiermit. Shalom. 예. 반갑습니다. 샬롬. 예. Ja, freut mich, euch zu sehen. 샬롬. 평안을 빈다는 뜻입니다. Aber Shalom bedeutet sowas wie Friede. 사실 우리 사람들의 인사말도 보면 평안을 빈다는 말들이 많이 있어요. Auch in vielen Sprachen begrüßen sich miteinander mit dem Friedensgruß. 안녕하세요 할 때 안녕은 이 아무 탈이나 걱정이 없는 편안한 상태를 뜻합니다. Auf Koreanisch sagen wir Guten Tag, Annyeonghaseyo. Und Annyeonghaseyo bedeutet, geht's Ihnen gut? Also haben Sie Frieden? 중국 분들도 평안 이렇게 인사하죠. Ich habe auch Chinesen gesehen, die sich untereinander Ping-an begrüßen. Das bedeutet ja Friede, oder? 사람들은 모두 평안을 원하기 때문입니다. Warum? Weil Menschen möchten im Generell, dass es ihnen gut geht. 시편 기자도 큰 평안을 말씀하시고 자신에게는 아무런 장애물이 없다라고 고백하고 Auch 있습니다. dieser Autor von Psalm 160 sagt, der großen Frieden haben, die dein Gesetz lieben und nichts bringt sie zu Fall. 이 말씀은 우리 다른 번역본에 보면은 장애물 자체가 없다는 것이 아니라 어려움이 있지만 아무것도 나를 넘어뜨릴 수 없다라는 뜻입니다. Und in dieser Vers bedeutet nicht, dass es keine Hindernisse auf meinem Weg gibt, sondern auch wenn es sie gibt, nichts bringt mich zu Fall. 영어 성경에도 nothing causes them to stumble입니다. Genau, im Englischen steht auch geschrieben, nothing causes them to stumble. 어려움이 있지만 나는 넘어지지 않겠다라는 뜻입니다. Es gibt zwar Schwierigkeiten, aber nichts kann mich zu Fall bringen. 장애물 자체도 문제가 되지 않는다는 것이죠. Das heißt, dass die Hindernisse für mich keine Probleme sind. 그것도 우리 아까 말씀드린 것처럼 방백들,
사회에서 꽤 세력 있는 사람들이 자신을 핍박하고 있지만 그것도 나에게 문제가 되지 않는다라고 고백하는 것입니다. Genau wie einige Fürsten, also schon mächtige Männer, sagen wir mal auch, die in der Gesellschaft zum Beispiel große Kraft haben, aber auch sie können keine Hindernisse für mich sein. 여러분 사실 말씀을 정말 의지하고 산다면 우리에게도 장애물은 없을 것입니다. Denn wenn ich auch wirklich auf das Wort vertraue, dann kann mich auch nichts zu Fall bringen. 우리 바울 사도 잘 아시죠? Sie kennen ja den Apostel Paulus. 이 바울은 복음을 전하는 과정에서 정말 어려운 일들이 많았습니다. Und auf dem Weg zur Mission hat er sehr viele Schwierigkeiten erlebt. 감옥에 갇히기도 하고 매를 맞기도 하고 정말 죽을 뻔한 위기들도 많이 겪었습니다. Wo er oft ins Gefängnis geworfen wurde, wo er des Öfteren geschlagen wurde und auch die Gefahren von Todesgefahren gespürt hatte. 그랬던 바울이 빌립보서 4장 13절에 이렇게 고백합니다. Aber so ein Paulus hat in Philipper Kapitel 4, Vers 13 so ein Zeugnis von sich gegeben. 내게 능력 주시는 자 안에서 내가 모든 것을 할 수 있느니라 라고 말씀하십니다. Ich vermag alles durch den, der mich stark macht, Christus. 주님 안에 거할 때 바울에게는 큰 평안이 있었고 장애물이 없다고 고백하는 것입니다. Das heißt, damit bezeugt er, als er in Christus hat er keine Hindernisse und nichts kann ihn zu Fall bringen. 사실 다윗이 누렸던 평안 그리고 바울이 누렸던 평안은 우리에게도 하나님께서 허락하신 것입니다. Und diesen Frieden, den Gott Paulus erlaubt hat, auch David erlaubt hat, das ist auch der gleiche Friede, den Gott uns erlauben wird. 우리 에베소서 1장 한번 넘겨볼까요? Schlagen wir mal Ephesus auf, Epheser, 1절 2절 말씀 Vers 한번 1 읽어주세요. und 2. Epheser, Kapitel 1, Vers 1 und 2. Paulus, Apostel Jesu Christi, den Willen Gottes an die Heiligen und Gläubigen in Christus Jesus, die in Ephesus sind. Gnade sei mit euch und Friede von Gott, unserem Vater und dem Herrn Jesus Christus. 바울이 기록하신 서신서에 보면 이렇게 인사말로 시작하는 경우들이 많이 있습니다. Wenn wir mal die Briefe von Apostel Paulus lesen, des Öfteren fangen sie mit diesem Friedensgruß an. 여기서도 바울이 에베소 성도들에게 인사하면서 은혜와 평강이 너희에게 있을지어다 라고 말씀하십니다. Gnade sei mit euch und Friede Gottes mit euch, sagte er ja auch in Epheser Kapitel 1. 신약 성경은 헬라어로 기록되었죠. Das Neue Testament ist ja auf Griechisch aufgeschrieben 헬라어로는 평강이 에이레네라고 되어 있습니다. und auf Griechisch heißt der Friede Eilene. 제가 말씀드린 샬롬과 같은 뜻입니다. Genau die gleiche Bedeutung wie Shalom vorhin. 신약의 서신서들 보면 이런 비슷한 인사말들이 많이 있습니다. Und im Neuen Testament kann man solche Friedensgrüße des Öfteren lesen. 로마서 1장을 시작할 때도 은혜와 평강이 있기를 원하노라 라고 말씀하시고 So wie Römer 1,7, Friede sei bei euch. 또 베드로전서 1장에서 베드로 사도도 은혜와 평강이 너희에게 더욱 많을지어다 라고 말씀하십니다. 1. Petrus Kapitel 1, Vers 2, dass Gottes Gnade und Friede in euch vermehrt. 주님은 그리스도인들이 평강을 누리기를 원하시기 때문입니다. Warum? Weil der Herr möchte, dass wir Christen uns im Frieden befinden. 그런데 제가 서신서 인사말들을 말씀드리면서 이 반복된 표현이 있었습니다. Aber wie gerade eben auch, es gibt einen Ausdruck, der sich immer wiederholt. 평강 앞에 붙었던 단어가 있었습니다. Und zwar vor dem Frieden. Welches Wort war vor dem Frieden? 은혜와 평강입니다. Richtig, Gnade und Friede, oder? 여러분 모든 일에는 순서가 있다는 것을 기억하셔야 됩니다. In jeder Sache müssen wir wissen, dass es eine Priorität gibt. 은혜가 없이는 평강이 있을 수 없습니다. Ohne die Gnade kann es den Frieden nicht geben. 은혜를 받는 일이 없이 평강이 있다고 말하는 것은 거짓 평안에 불과합니다. Wenn ich also meine, ich habe den Frieden empfangen ohne die Gnade, dann ist es ein falscher Friede. 평안을 누리기 위해서는 먼저 은혜 받는 일이 있어야 한다는 것입니다. Um den Frieden zu bekommen, muss man also die Gnade bekommen haben. 이 평강이라는 단어, 샬롬이라는 단어가 살렘에서 파생되었다고 합니다. Shalom ist aus dem Wort Salem entstanden. 이 살렘은 완불되었다, paid in full이라는 뜻이라고 합니다. Und Salem bedeutet, dass alles vollbracht wurde, voll bezahlt wurde, im Englischen paid in full. 다 갚았다 하면 우리 얼른 떠오르는 성경 말씀이 있죠. Ja? Wir erinnern uns an den Vers, es ist alles vollbracht worden. 예수님께서 십자가에서 돌아가시면서 우리에게 주셨던 귀한 말씀이 있습니다. Und Jesus Christus, als er am Kreuz starb, hatte er uns ja auch diesen kostbaren Satz gesagt. 다 이루었다. Es ist alles vollbracht. 우리의 죄를 다 갚았다 말씀하시고 돌아가셨습니다. Er hat gesagt, ich habe für alle deine Sünden bezahlt und er ist dann von uns gegangen. 그런데 예수님이 십자가에 못 박혀 돌아가시고 부활하시고 제자들에게 나타나셔서
처음으로 주셨던 말씀이 있습니다. Aber als er starb und wieder auferstanden ist und sich vor den Jüngern gezeigt hatte, hat er das allererste Wort so angefangen. 너희에게 평강이 있을지어다 라고 말씀하셨습니다. Er sagte, Friede sei bei euch, hat er gesagt. 내가 이제 너희들의 죄는 다 갚았으니 Nun habe ich alle eure Sünden bezahlt. 이제 죄는 걱정하지 말고 평강을 누리라고 말씀하신 것입니다. Und nun habt keine Sorgen wegen der Sünde und nun solltet ihr Frieden haben. 이 성경이 말씀하시는 평안은 예수님께서 다 이루신 그 은혜를 근거로 우리에게 주어지는 것입니다. Und das ist der Friede aus der Bibel, den er uns geben möchte. Dass wir Frieden haben können, weil Christus für alle meine Sünden bereits bezahlt hat. 오직 그 은혜를 받은 사람, 그 은혜를 믿은 사람에게만 진정한 평안이 주어진다는 것입니다. Und nur derjenige, der an diese Gnade glaubt und diese Gnade auch angenommen hat, dieser Mensch hat die Berechtigung, auch diesen Frieden zu genießen. 우리 요한복음 14장 한번 넘겨볼까요? Wollen wir mal Johannes Kapitel 14 aufschlagen? 요한복음 14장 27절입니다. Johannes Kapitel 14, Vers 27. 14장 27절 말씀, Kapitel 14, Vers 27. 말씀도 형제님 한번 읽어주십시오. Werde ich auf Deutsch einmal vorlesen. Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. Nicht wie die Welt gibt, gebe ich euch. Euer Herz erschrecke nicht und verzage nicht. 평안을 너희에게 끼치노니 곧 나의 평안을 너희에게 주노라 말씀하십니다. Meinen Frieden hinterlasse ich euch, meinen Frieden gebe ich euch. 여기 말씀하시는 너희가 바로 우리 구원받은 저와 여러분, Mit euch 우리들입니다. sind wir gemeint, die wir auch wiedergeboren sind. 이 말씀처럼 주님께서 우리에게 평안을, 세상과 같지 않은 평안을 주셨기 때문에 우리는 마음에 근심도 하지 않을 수 있고 두려워하지 않을 수도 있습니다. Und weil Jesus uns diesen Frieden gegeben hat, können wir auch diese Welt bestehen ohne jegliche Sorgen. 나를 위해 십자가에 못 박혀 돌아가신 주님의 그 사랑, 그 은혜를 우리는 받았기 때문에 평강을 누리는 것입니다. Denn diese große Liebe, die er durch das Kreuz für uns erwiesen hat, weil wir diese Gnade empfangen haben, können wir den Frieden haben. 이 164절에 한 가지만 더 생각해 보겠습니다. Und 164 gibt es noch ein Ding. 여기 시편 기자는 주의 의로운 규례를 인하여 하루 7번씩 주님을 찬양했다고 고백합니다. Hier sagt er, wegen der Bestimmungen deiner Gerechtigkeit lobe ich dich 7-mal am Tag. 시편 119편에 보면 이 시편 기자에게는 참 많은 어려움들이 있었다는 것을 우리는 알 수 있습니다. Hier im Psalm 119 können wir wissen, dass dieser Schreiber ganz viele Schwierigkeiten erleiden musste. 고난이 참 많았지만 시편 기자는 하루에 7번씩 주님을 찬양했다고 합니다. Er hatte so viele Schwierigkeiten, aber am Tag hat er 7-mal Gott gelobpreist. 여러분 성경에서 7은 완전수를 뜻한 완전수입니다. In der Bibel ist die Zahl 7 eine vollkommene Zahl. 완전함을 뜻하고 또 계속된다는 것을 의미합니다. 7 steht in der Bibel für die Vollkommenheit und auch für die Kontinuität. 이스라엘이 여리고성을 7일 돌았을 때 여리고성이 무너집니다. Zum Beispiel, wie Israeliten 7 Tage lang um die Festung Jericho gedreht sind, ist die Festung untergegangen. 하나님 말씀에 온전히 순종하고 나아가니까 하나님의 역사가 이루어지는 것이죠. Wo man Gottes Wort vollkommen gehorsam war, da hat man also das Werk Gottes gesehen. 문둥병에 걸렸던 나아만 장군은 요단강 물에 몸을 7번 담그니까 몸이 깨끗해집니다. Der Naaman, der Aramäer, als er nach Jordan kam und 7-mal sich gebadet hatte, wurde er rein. 말씀에 온전히 순종하는 모습을 보여줍니다. Also wiederum ein Bild, wo er unter dem Wort Gottes auch vollkommen gehorsam war. 여러분 또 우리 일주일은 7일로 이루어져 있습니다. Oder die Woche besteht ja aus 7 Tagen. 일주일이 계속 반복되면 결국 그게 우리의 평생의 삶이 되겠죠. Und wenn die Wochen sich wiederholen, das ist ja unser ganzes Leben. 이 시편 기자가 하루 7번씩 주님을 찬양했다는 것은 온전한 마음으로 항상 주님을 찬양했다는 의미입니다. Und dass dieser Schreiber 7-mal am Tag den Herrn gelobt hat, bedeutet, dass sein volles Leben daraus bestand, Gott zu loben. 이 주님께 찬양한다는 것은 주님에 대한 감사와 기쁨의 표현입니다. Und dass er Gott gelobt hat, ist ein Ausdruck dafür, wie er seine Dankbarkeit auch dem Herrn gezeigt hatte. 이 시편 기자는 주님에 대한 감사와 기쁨의 마음을 가지고 주님께 찬양을 드렸던 것입니다. Und dieser Schreiber hier hat aus seiner Dankbarkeit und aus seiner Freude den Herrn gelobt. 주님께 감사하는 삶을 살았다는 거예요. Das heißt, er war immer stets dankbar für den Herrn. 그런데 여기도 보시면 주님을 찬양했던 이유가 나와 있죠. Aber auch hier steht geschrieben, warum er ihn gelobt hat. 주의 의로운 규례를 인하여입니다. Wegen der Bestimmung deiner Gerechtigkeit. 여러분, 우리가 주님을 찬양하는 이유, 주님께 감사하는 이유에 대해서도 한번 생각해 보시기 바랍니다. Auch warum wir also Gott lobpreisen, loben, sollten wir auch mal nachdenken.
여러분 언제 주님께 감사가 되세요? Wann bin ich dem Herrn dankbar? 내 일이 술술 잘 풀릴 때, Wenn alles gut läuft in meinem Leben? 뜻하지 않게 월급이 올랐을 때, Wenn ich eine Lohnerhöhung bekommen habe? 주어진 상황 때문에 또 나의 감정 때문에 주님께 감사하는 것은 사실 성경적이지 않습니다. Wenn ich wegen guter Dinge in der Welt, was alles fleißig gut läuft, dann erst den Herrn lobe, das ist nicht unbedingt biblisch. 하나님을 기쁘시게 할 수 없습니다. So kann ich Gott nicht erfreuen. 사실 그러한 모습은 우리 세상의 많은 종교들과 다를 바 없는 모습이지 않습니까? Weil so leben ja auch alle anderen Menschen in der Welt, die auch eine andere Religion haben. 여러분들 구원받고 신앙생활하니까 살림살이가 좀 나아지셨어요? Oder nachdem sie zum Glauben zu Jesus gekommen sind, ist ihr Leben viel besser geworden? 여러 가지 형편들이 좀 나아지셨나요? Ist meine Lage viel besser geworden? 물론 하나님께서는 마태복음 6장 말씀처럼 너희는 먼저 그의 나라와 그의 일을 구하라. 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더하시리라. 좋은 것을 주시겠다고 약속하셨습니다. Ja klar, Jesus hat uns auch versprochen in Matthäus 6,33 und trachtet vielmehr zuerst nach seinem Reich und nach seiner Gerechtigkeit, so werden diese Dinge euch hinzugefügt werden. 실제로 우리가 주님 뜻대로 살다 보면 하나님께서 뜻하지 않게 세상 것들도 채워주시는 경우도 있습니다. In der Tat, wenn wir nach dem Willen Gottes leben, gibt es auch Situationen, wo der Herr mich erfüllt mit weltlichen Dingen. 그런데 사실 우리가 주님 뜻대로 살다 보면 육신적으로 어려움이 생기고 세상적으로 더 소외되는 그런 경우들도 많이 겪게 되는 것이 사실입니다. Aber in der Tat passiert auch manchmal Sachen, wenn ich nach dem Wort Gottes lebe, dass ich deswegen viel mehr Nachteile erleide oder dass ich deswegen viel mehr Probleme sehe in der Welt. 어쩌면 그리스도인들에게는 이 후자의 경우가 더 많은 것이 사실인 것 같습니다. Und bei den Christen passiert das zweite Beispiel viel häufiger. 우리 이번 수요 말씀 때도 잘 들으셨듯이 그리스도인에게도 시험이 있고 시련이 있기 때문입니다. Auch wie Sie diese Woche in der Mittwochspredigt auch gehört haben, dass wir Christen immer Verfolgungen haben, Anfechtungen haben. 여러분 그래도 우리는 포기할 수 없고 타협할 수 없는 사람들입니다. Aber trotzdem können wir nicht aufgeben und nicht in irgendwelche Kompromisse schließen. 그 이유가 뭘까요? Warum? 이 시편 기자의 고백처럼 주의 의로운 규례를 인하여 여전히 주님의 의로운 말씀이 우리에게 있기 때문입니다. Weil, wie dieser Schreiber auch hier sagt, wegen der Bestimmung deiner Gerechtigkeit. Weil wir immer noch das Wort haben, welches uns tröstet. 나를 의롭다 하신 이 말씀이 여기 있고 나를 이 땅 가운데 나를 지켜주시는 이 말씀이 여전히 있기 때문에 우리는 주님께 감사할 수 있습니다. Weil das Wort Gottes mich ja gerecht gesprochen hat und weil das Wort der Gerechtigkeit immer noch so ist, wie sie ist, können wir auf ihn vertrauen. 주님의 약속이 변치 않기 때문에 우리도 포기하지 않고 끝까지 나아갈 수 있습니다. Und weil seine Versprechungen immer noch gelten und nicht verändert werden, können wir immer noch auf ihn vertrauen und nach vorne gehen. 여러분 다니엘의 세 친구는 자신들을 지금 불 가운데로 넣겠다는 왕 앞에서 그리 아니하실지라도 따를 수 없다고 이야기합니다. Und diese 3 Freunde von Daniel haben gesagt, auch wenn der Herr uns nicht helfen würde, können wir deine Statue nicht anbeten. 하나님이 혹시 이 어려운 가운데서 우리를 건져주지 아니하시더라도 저는 왕의 말을 따를 수 없습니다 라고 고백한 것입니다. Auch wenn der Herr uns jetzt nicht helfen wird, können wir dir nicht gehorchen, haben diese 3 Freunde dem König gesagt. 조건이 없어요. 무조건입니다. Ja, es gibt keine Bedingung bei ihnen. 생각해보면 하나님께서 나를 구원해 주실 때는 아무런 조건도 붙이지 않으셨습니다. Auch wenn wir darüber nachdenken, Gott hat mich errettet ohne jegliche Bedingungen. 무조건 긍휼히 여겨주시고 무조건 받아주셨습니다. Bedingungslos hat er uns angenommen und uns errettet. 그런데 그 사랑을 받은 우리 그리스도인들이 하나님께 나아가고 하나님을 찬양하고 하나님께 감사하는 데는 참 많은 조건과 이유들을 붙이는지도 모릅니다. Und wie wir so eine bedingungslose Gnade und Liebe empfangen haben, suchen wir immer nach Gründen und Ursachen, warum man dann erst Gott loben kann. 왜 자꾸 그렇게 이유를 붙이고 싶어하고 작은 일에도 흔들리는 마음들이 생길까요? Warum sind wir so? Dass wir immer so kleinherzig werden und immer so wackeln und wackelig werden. 여러분 우리가 정말 바라봐야 할 것을 온전히 바라보지 못하기 때문이라고 생각합니다. Ich denke, weil wir nicht auf das schauen, worauf wir hoffen sollen und woran wir glauben sollten. 시편 기자는 어려움이 많았지만 계속해서 주님의 말씀을 바라보고 있지 않습니까? Klar hatte der Schreiber in diesem Psalm Schwierigkeiten in seinem Leben, aber er hat immer wieder auf den Herrn geschaut.
주님의 말씀을 바라보니까 어려운 상황 속에서도 하루 7번씩 주님을 찬양할 수 있었습니다. Und in Schwierigkeiten hat er auch auf den Herrn geschaut. Und deswegen war er in der Lage, auch 7-mal am Tag den Herrn zu loben. 말씀을 바라보니까 고난 가운데서도 감사와 기쁨이 넘쳤던 것입니다. Weil seine Bestimmungen, seine Worte, weil ich immer wieder dort reinschaue, habe ich Gründe gefunden, warum ich dankbar sein kann. 우리가 바라는 신앙생활의 모습 아닐까요? Ist das nicht das ideale Glaubensleben auch von uns?